You know the to being close is not the position to be. Du weißt, dass verschlossen zu sein nicht keine gute Position ist. It's not the state of your being. Es ist auch nicht der Zustand deines Wesens. So when you're trying to open, wenn du versuchst zu öffnen. I mean, many I hear with all everybody who made comment, I hear that peace. In jedem, der etwas gesagt hat, höre ich diesen Anteil. Some openness. Es gibt einen Teil, der sich öffnet. From here, a little difficult. Und in diesem Segment wird es ein bisschen schwieriger. So there is a boundary there. Also gibt es eine Abgrenzung da. But great, it's there, it's happening. But there is more to go. Also es gibt etwas Großartiges, was schon passiert, aber es gibt noch mehr, das passieren könnte. This second piece. Dieser zweite Teil. Not to force. Muss man nicht erzwingen. As I said, you don't have to love. Du musst nicht lieben. You don't have to love. Du musst nicht. You musst can. Nicht you lieben. Can. Du kannst lieben. You will. Und du wirst lieben. But you don't have to. Aber es ist kein. You don't have to open. Gezwungenermaßen lieben und gezwungenermaßen dich öffnen. You can and you will. Ja, du kannst und du wirst auch. So that peace, accept yourself. In diesem Abschnitt, nimm dich selbst an. This is my limit. Das sind meine Begrenzungen. It's okay. Allowing limit. Diese Begrenzungen zu erlauben. Allowing the experience of limitations, equally important than allowing the, your potentiality and creativity. Diese Begrenzungen zu erlauben, ist genauso wichtig wie deine Potenzialität und deine Kreativität zuzulassen. Allowing your potentiality is able to create a lot of things. Deine Potenzialität zu erlauben, hat die Fähigkeit, viele Dinge make zu erschaffen. Make a lot of things happen. Es führt dazu, dass viele Dinge passieren. Allowing your limitations und deine Begrenzungen zuzulassen. Is the way to open to create a lot of things. Und ist die Art, ist der Weg, um sich zu öffnen, damit viele Dinge erschaffen werden. Aber wenn du deine Begrenzungen nicht zulässt, dann wirst du ohne Unterbrechung leiden. You can go backward. Du kannst richtig rückwärts gehen. Things that you are open will begin to close again. Dinge, denen gegenüber du bereits offen warst, wirst du dich wieder verschließen. It's okay.